An Gustav Mahlers 7. Sinfonie fasziniert mich ganz besonders das Spiel von Licht und Dunkelheit. Und darin besonders das Lied der Nacht, die Nachtmusik, wo eigentlich Gustav Mahler selbst auf eine lange Nachtwanderung geht mit unbekanntem Ziel. Von ferne hört er Hornrufe, die ihm zuraunen. Geh los, beginne deine Wanderung. Es begegnen ihm skurrile Vögel der Nacht, die ihm ein Konzert zusingen. Und etwas weiter gegangen, begegnet er einem Leichenfeld, wo die Skelette mit den Knochen klappern. All dieses findet in Mahlers Nachtmusik statt. Und es ist ein ganz besonderer Satz, den so auch Mahler selbst nie anderswo komponiert hätte.